Pass auf! Ich bin gefährlich. Ich wurde als Kind von meiner Stimme gebissen. Seitdem spinnst du. In meine Augen brennt die Feuer. In den Glas kann ich nicht reden. Die sind dir noch nie aufgefallen. In meine Augen brennt die Feuer. In meine Adern fließen Lava. In meine Lenden. Hä? Was ist das? Das erklär ich dir später. Okay. Okay. Mach das jetzt ab. Das ist echt albern, Fredrik. Zorro ist sauer. Du bist nicht Zorro. Aber sauer. Du willst doch immer Josy imponieren. Geh mal so zu. Ihr siehst aus wie ein Ninja Turtle. Mach so ein Ding. Ich geh zur Saisonstraße. Ich dachte, deine Show könnte ein bisschen Temperament gebrauchen. Ohne mich wäre das ganze doch ein einziger Versch... Was ist denn das? Das ist der FSK-Nullwächter. Der passt bei deiner Nummer auf. Wer hat sich denn den sch... gedacht? Na ja, eigentlich ja ganz lustig. Was ist das? Wenn du lügst, macht's möp. Okay. Das können wir nicht auf Türen. Ich lüg nämlich nicht. Okay. Ich hab heute noch nicht gelogen. Okay. In den letzten zehn Sekunden. Ich würde sagen, du hast keine Ahnung. Hm? Wer trägt ein T-Shirt, wo keine Ahnung draufsteht? Hm? Keine Ahnung. Hm? Ist ja noch falsch geschrieben. Wieso hast du das an? Hm? Denkst du, alle rennen ins Internet, kaufen sich auch so ein Shirt, wenn du eins trägst? Jetzt hör mal auf, ich verdiene keinen Cent an den T-Shirts. Dankeschön. Vielen Dank. Vielen Dank.